Servus, Messerfreunde. Kurz zur Info, also in dem Video will ich nur über Messer der Firma Reef Knives reden. Also einfach ein bisschen über die Messer plaudern, einfach meine persönliche Meinung zu den Messern abgeben. Und ja, ist einfach so, jeder Messerliebhaber wird irgendwann einmal auf Messer der Firma Reef Knives stoßen. Bei mir war das vor ein paar Jahren, wo ich mal ein Video von Artu Conze, ist ja schon eine YouTube-Größe, also angesehen habe. Das Video heißt die besten Klappmesser. Ja, und das teuerste Messer war ein Large Sebenza 21. Und damals habe ich mir gedacht, ja, zu so einem Messer wäre ich nie kommen, ja, wo ich den Preis gehört habe. Also, ja, ist natürlich so, wenn man Messer sammeln anfängt oder sammeln oder nutzen, einfach seine Messerleidenschaft entdeckt und ja, das erste Messer wird bei den wenigsten Reef sein. Und ja, aber das Messer war im Gedächtnis gespeichert bei mir. Bei diversen anderen Videos irgendwann ist wieder mal ein Reef vorgekommen. Und ja, man fängt dann an, sich diverse Videos einmal über die Messer anzusehen oder in verschiedenen Foren ein bisschen zu stöbern, was einfach so auf sich hat bei dem Messer, warum das so teuer ist, warum es so einen gewaltigen Ruf mittlerweile hat. Also ja, die Meinungen gehen natürlich auseinander. Mir persönlich taugen die volle, die Reef-Messer. Ja, ist aber, meine Meinung ist halt so, wer ein Messer sucht, was einfach nur funktionieren soll, was pflegeleicht ist, was auch eine riesige Lebensdauer hat. Und das haben die Messer alles, bei dem trifft, treffen diese Punkte alle zu. Es ist aber auch so, wo weniger dran ist, kann weniger kaputt werden und umso pflegeleichter ist so ein Messer. Durch die niedrigen Fertigungstoleranzen, was die Messer haben, also sind die super einfach super einfach zum Zerlegen und wieder zum Zusammenzubauen. Habe ich schon ein paar Mal gemacht bei dem Modell. Alle Schrauben einfach wieder einsetzen, anziehen, handfest und es funktioniert wieder. Passt wieder alles. Klinge ist wieder mittig zentriert. Also, das trifft aber wirklich alles zu und deswegen, ja, ist für mich persönlich ist das wirklich ein perfektes Taschenmesser. Es soll einfach nur funktionieren, es soll keine besonderen Verzierungen haben oder eine spezielle Griffform, das lässig ausschaut. Ich finde das optisch auch schön. Ja, das ist aber auf jeden Fall mein Lieblingsreef. Das benutze ich auch viel. Ist in meiner EDC-Rotation drin. Ja. Hat da schon ein paar, sieht man da jetzt nicht gut, aber ein paar schöne Gatzen hat es schon und das läuft da mittlerweile
total gut. Das hat sich eingelaufen. Das ist auch so ein Punkt, was vielleicht ein paar nicht wissen. Reef muss sich wirklich erst einlaufen, dass der Klingengang schön weich wird. Das ist bei dem Modell auch so gewesen. Ist am Anfang nicht so leicht gelaufen, dass die Klinge fällt, aber trotzdem kein Spiel hat. Mittlerweile ist der butterweich. Läuft die Klinge butterweich auf den Unterlegscheiben. Ja, das zu dem. Und ja, es ist auch so, wie man es immer wieder hört, ein Reef. Also mir geht es zumindest so, man weiß das immer mehr zu schätzen. Also mehr zu schätzen mit der Zeit. Je mehr, dass man es benutzt, umso länger, dass man es trägt, es bekommt leichte Spuren, die Tarngriffschalen werden weich. Am Anfang sind die ja schön rau, also griffig. Mittlerweile ist das Griffige abpoliert worden. Es hat jetzt ein weiches Gefühl und das fühlt sich ja total angenehm in der Hand. Jetzt, und das trifft dazu, es muss sich einlaufen, der Klingengang muss sich einlaufen und es wird angenehmer mit der Zeit, das Messer. Es macht mit der Zeit auch immer mehr Spaß, es zu benutzen. Also mir geht es einfach so. Ne? Ist nicht bei jedem gleich, aber ich glaube auch, dass viele Leute, was es mit einem Reef versuchen, sagen wir mal, sie auch dafür zu wenig Zeit nehmen für so ein Messer. Also viele, glaube ich, ja, bestellen eines oder nehmen eines in einem Messerladen in die Hand und schauen sie es an und denken sie vermutlich, ja, was ist jetzt da so besonders? Ne? Es sind zwei Titanplatten, dazwischen eine Klinge, nichts Besonderes, was da jetzt so toll lässig erscheint und sagen, na, das ist nichts für mich. Kann sein, ja. Mir hat das eigentlich gleich mal gefallen, also ich finde es einfach schön, ja. Das ist großteils sicher einfach Geschmackssache. Ist natürlich auch gut so. Ja. Also das ist jetzt das Large Spencer 21 in Singo und das ist mein liebstes Reef. Ja. Das ist auch das einzige in meiner Sammlung, was ich verwende, benutze. Ja, es ist natürlich ein Haufen Geld, was man so in so ein Messer investiert. Aber ich habe mich ja sehr viel damit beschäftigt, viele Videos angesehen, auch, Entschuldigung, ein zweiteiliger Film über die Fabrik von der Firma Reef Knives und der Chris Reeve, der damalige Chef noch, Geschäftsführer, erklärt das alles sehr schön und wenn man das so mitbekommt, was da dahinter steckt in so einem Messer, dann findet man, also ich finde dann, der Preis ist da gerechtfertigt. Ja. Ich finde es auch cool, die ganze Geschichte, was da schon dahinter steckt, ist mittlerweile einfach ein berühmtes Taschenmesser. Ja, gibt sehr wenig Reklamationen und das spricht einfach alles für dieses Messer und deshalb kostet er einfach wesentlich mehr als viele, als die meisten anderen vielleicht. Jo,
ist zu dem und sage euch nur die zwei anderen Modelle, was ich habe. Sage jetzt erst das her, das ist das Sepenza 25. Wird mittlerweile nicht mehr produziert, seit das Large Incosi auf dem Markt ist. Das Large Incosi ist sehr, sehr ähnlich wie das Sepenza 25. Technische Unterschiede will ich jetzt nicht erwähnen, das soll nur Geplaudere über die Messer werden. Das behalte ich mir, weil es einfach nicht mehr produziert wird. Ja, hat für mich einen persönlichen Sammlerwert. Dadurch, ich bevorzuge die Sepenza 21er Messer. Einfach deshalb, weil ich finde, die Verarbeitung ist ein bisschen besser oder robuster, weil da noch ein sogenanntes Bushing vorkommt. Ist auch eine Hülse. Bei den Achsschrauben, mir kommt vor, ist einfach das Gefühl bei mir sagt, das ist dadurch stabiler, besser verbaut. Entschuldigung. Ja, aber ist auch natürlich ein tolles Taschenmesser. Es wird auch alles schaffen, was tägliche EDC-Arbeiten verlangen. Ja, aber das verwende ich nicht, weil es einfach ein Sammelmesser bleiben soll. So, noch habe ich noch das lässige, optisch total coole Omnum San. Ist ein einzigartiges Messer, finde ich optisch eben wirklich einzigartig, ist irgendwo wirklich ein Graal-Knife, wie ich finde, ist optisch schon ein Hammer. Ja. Die Klingenform, die eingearbeiteten Strukturen, der Over Travel Lock heißt das, glaube ich, ne? Die Scheibe. Was so Überdehnung des Lok schützt. Ja. Ist auch optisch alles sehr, sehr cool, wie ich finde. Aber meine Meinung ist, dass da zwei Punkte nicht ganz perfekt sind, was meiner Meinung nach ein kleines Manko darstellt, ja, bei dem Messer. Und zwar, was wirklich unangenehm ist die scharfe Kante bei dem Frame Lock. Wie man sieht, auf der Außenseite ist sie abgeschrägt, abgerundet und drinnen ist die Scharfkante. Wenn man mit dem Daumen den Lock entriegeln will, schneidet diese Kante unangenehm in die Haut ein. Ja. Und das ist wirklich zum Entriegeln nicht angenehm, das ist nicht fein. Ja. Somit verstehe ich das irgendwie nicht, warum das so gemacht ist. Optisch vielleicht, kann sein, ja. Ich sehe es auch nicht dramatisch, weil das ja bei mir jetzt kein User ist. Auch ein schönes, wunderschönes Sammelmesser. Ja, das ist halt meine Meinung dazu. Und ja, was jetzt nicht tragisch ist, aber ich finde ein gummiartiges Material beim Messer zu verbauen, was auch eine Beanspruchung ist. Diese Gummiringe hier, ja, müssten auch meiner Meinung nach nicht sein, ja, aber es wird funktionieren, weil das ist ja jahrelang schon so gemacht worden. Es funktioniert, ich wüsste jetzt keine Abnutzung oder was dergleichen, ja. Ich will es nur erwähnt haben. So, das waren meine Worte auch zu dem Umnum San, ja.
Ich hatte auch einmal ein Small Sebenza bestellt. Ich habe mir gedacht, meiner Sammlung fehlt noch ein Small Sebenza. Ja. Als es dann da war, dachte ich mir einfach, ist dieses Messer klein. Für mich war das einfach zu klein, ja. Habe mich nur bei 2 Tagen einfach auch nicht anfreunden können. Habe es dann zurückgeschickt, ja. Also Messer dieser Größe gefällt mir persönlich am besten. Ja. Das ist einfach meine Größe von Taschenmessern. Andere kommen mit dem Small Sebenza gut zurecht, aber sag mal, sorry. Ja, das war jetzt so meine Worte zu der Firma Reef Knives oder zu Messern der Firma Reef Knives. Mir taugen die voll, wie gesagt, also mein liebstes ist das Large Sebenza 21 mit der in Singo-Klinge. Ich empfehle auch jedem, sich ein bisschen mehr Zeit nehmen für diese Messer, bevor man sagt, na, ist nichts für mich und ich werde es nie wieder probieren, ich habe das gesehen. Also bei den Messern sollte man sich etwas mehr Zeit nehmen. Ja. Ich sage danke fürs Zuhören. Hoffentlich bald. Bis zum nächsten Mal. Ciao.